Zum Verkauf eines Rembrandt-Bildes von Hans von Gumpenberg Große Kunst ist nur zu lohnen mit Millionen, mit Millionen Voll Begeisterung schreit's die Welt, opfert gern ihr schönstes Geld Wann es zu erwerben gilt, ein signiertes Meisterbild Doch Bedingung ist dabei, dass der Meister tot schon sei Schuldenreich und guldenarm schied Herr Rembrandt aus dem Schwarm Aber jetzt, man lach und weine, durch ein einzig Bild, dies eine Wird er Doppelmillionär, wenn er noch vorhanden wär Ihr Begeisterten und Reichen, ob nicht etwa seinesgleichen heute duldet Dringt und schafft in des Mangels harter Haft Könntet ihr nicht so daneben die auch lohnen, die noch leben Wollt, man stirbt ja ziemlich schnell Wenigstens nicht prinzipiell sie so grausam ignorieren Weil sie pfui noch existieren